Hallo zusammen. Heute möchte ich euch die Mühlenserie von Gefo vorstellen, Explosion. Die Mühlen gibt es in drei verschiedenen Größen. Ich habe jetzt nur zwei Größen da. Sie gibt es in L und in M. Und dann gibt es eine kleinere, die S, die ist ungefähr so groß. Das geht von 1 bis 16, das sind also 16 verschiedene Stufen. 1 ist ganz fein und 16 ist ganz grob. Man dreht es jetzt praktisch so auf dem Mahlgrad. Jetzt mache ich erst einmal ganz grob. Da ist es so richtig schön geschrotet. Und dann verdreht man das. Jetzt ist es ganz fein. Ich hoffe, dass man es gleich sieht. So. Kommen am Anfang immer noch mal ein bisschen große Stücke mit raus, aber jetzt sieht man es richtig schön fein. Genauso beim Salz, es kommt wirklich richtig staubfein raus. Und das ist ein Keramikmalwerk, mit dem kann man eigentlich alles malen. Also es ist egal, ob Pfeffer oder Salz, genauso Zimt. Die Chili-Mühle hat ein bisschen ein anderes Mahlwerk, oder besser gesagt ein Schneidwerk. Das sind lauter kleine Messer da drin. Chili ist ja von der Form ein bisschen schwieriger wie Pfeffer oder Salz. Würde man das in so ein Mahlwerk reingeben, also das würde auch funktionieren, aber man muss es immer wieder schütteln, dass die Chili wieder richtig nachrutscht. Bei der Chili-Mühle ist einfach nur unten das Messer drin. Und so rutscht der Chili immer schön nach. Es gibt die Mühle in Schwarz und in Edelstahl. Mir persönlich ist die schwarze lieber, wie man sieht, weil die mit so einem Anti-Fingerabdruck-Beschichtung ausgestattet ist. Und ich finde die schwarze auch fast ein bisschen schicker. Toll an den Mühlen ist auch noch der einfache Verschluss. Und dass man nicht wie bei anderen Mühlen oder herkömmlichen Mühlen diesen Steg in der Mitte hat. Man kann also ganz gut einfüllen und es ist schnell wieder verschlossen. Auf das Mahlwerk gibt es 20 Jahre Garantie, also Kassenzettel gut aufheben. Ich würde sagen, klare Kaufempfehlung. Und wer auch seine neue Sammelleidenschaft entdecken will wie ich, wir haben die Mühlen da. Kommt einfach vorbei. Tschüss, macht's es gut und bleibt's gesund.